Also guten Abend, meine sehr verehrten Damen und Herren, werte Kolleginnen, liebe Freunde, liebe Anker. Ich freue mich, Sie alle ganz, ganz herzlich willkommen zu heißen hier bei unserem Gespräch heute Abend mit Manfred Eisner von München nach La Paz. Dieses Gespräch führt die Reihe Zeitzeugen im Gespräch, Schicksale und Erfahrungen deutsche Juden und Jüdinnen fort, die wir im Oktober 2017 begonnen haben und mit der großzügigen Unterstützung und Förderung von der Berliner Sparkasse. Manfred Eisner und ich kennen uns seit 2002. Das war das Jahr, als du uns, dem Jüdischen Museum Berlin, eine sehr bedeutende Sammlung von Dokumenten, Fotografien und Objekten gestiftet hast. Und wir werden einiges davon heute Abend hier auf dem Schirm dann sehen. In den folgenden Jahren, Manfred, bist du öfters auf unsere Einladung gekommen und hast Workshops mit Schüler und Schülerinnen gemacht. Also unser heutiges öffentliches Gespräch ist ja long overdue. Ja? Wir freuen uns wirklich sehr, dass du da bist. Zum Beginn möchte ich dir, Manfred, nochmals nachträglich zu deinem 90. Geburtstag herzlich gratulieren. Dankeschön. Danke. Den du am 18. Mai dieses Jahr, also vor genau einem Monat, dann gefeiert hast. Und, Entschuldigung. Manfred, wir sehen hier ein Bild von dir und deinem Vater, 1946 in La Paz aufgenommen, also 6 Jahre nachdem du und deine Mutter in La Paz angekommen bist. Falls du dich daran erinnern kannst, wie hast du dich selber damals verstanden? Als Deutscher, als Bolivianer, als Jude oder all of the above? Ja, es war ein bisschen schwierig eigentlich. Also zunächst als Kind nicht genau definiert, selbstverständlich. Es war mir wohl klar, dass ich in einem jüdischen Haus groß geworden bin, aber religionsmäßig war da nicht sehr viel zu spüren, muss ich sagen, weil meine Mutter stammt zwar von einem konservativen jüdischen Haus, aber mein Vater ist komplett ohne Religion aufgewachsen und war zusammen mit seinen Eltern voll akkulturiert und akklimatisiert, sagen wir mal, in Böhmen, in Prag, wo er als erstes Kind geboren wurde, und dann in München. Also als ich dann in Bolivien war, ja, da war man natürlich noch als Kleinkind nicht so unbedingt damit involviert. Aber so im Laufe der Zeit merkte man ja schon, dass man als Kind anders war als die Umgebung. Also als Bolivianer habe ich mich damals nicht fühlen können. Als Deutscher schon gar nicht, weil das war eigentlich atmosphärisch zu Hause zu bemerken, dass gegen Deutschland aufgrund der Vorgänge eine Animosität, und zwar eine starke, herrschte. Du warst aber damals auch dann schon in einer jüdischen Schule, ist das richtig? Dann 46? Als ich hier dieses Foto aufgenommen wurde, war ich schon in einer jüdischen Schule. Genau. Ja. Und du sprachst aber zu der Zeit schon fließend Spanisch? Ja, also Spanisch habe ich gleich ungefähr 3 oder 4 Wochen, nachdem wir nach Bolivien kamen, 40 gelernt. Ich hatte einen Nachbar gegenüber, ein Kind, und meine Mutter hat mir immer gesagt, nach 3 Wochen habe ich schon mit dem schön gesprochen. Also. Ja, so ist es bei Kindern. Ja, das war so. Kindern. Und würde zu Hause zu dieser Zeit viel über die Vergangenheit gesprochen? Würde viel über die Vergangenheit auch in Deutschland gesprochen? Ja, da wurde natürlich davon gesprochen. Indem ich älter wurde, habe ich natürlich immer mehr mitgekriegt. Am Anfang ziemlich wenig.
Ich bin als Kleinkind sehr behütet aufgewachsen worden. Die ganze Umgebung hat man freundlicherweise von mir ferngehalten. Aber instinktiv habe ich wohl die Nervosität und die Aufregung gespürt. Bei manchen Gelegenheiten, ich kann mich nur erinnern, auch einmal, kurz bevor wir nach Deutschland verlassen hatten, als meine Mutter in Wolfratshausen, wo wir ein Anwesen hatten, versuchte noch etwas aus dem Haus zu holen, bevor wir wechseln, der unser ehemaliger Gärtner sie ziemlich angefahren hat und meine Mutter die Hand ausgerutscht ist und in eine ordentliche Backpfeife verpasst hat, weil er uns den Schlüssel verwehrt hat. Und dann ist er laut schreiend weggelaufen und hat gesagt, die Jüdin hat mich gefurzt, gefurzt hat mich die Jüdin. Und also das habe ich noch im Ohr. Du bist 1935 in München geboren. Ja. Und was sind deine frühesten Kindheitserinnerungen? Ach, meine frühesten Erinnerungen. Ja, ich kann mich an Wolfratshausen, also an dieses Anwesen sehr gut erinnern, weil ja, es kann sein, weil wir sehr viele Fotos haben. Das kann sein natürlich, dass diese Fotos meine Erinnerungen wachgehalten haben. Aber es gab schon einige Ereignisse, an die ich mich erinnern kann. Zum Beispiel, als wir mit unserem damals in München als es noch möglich war, eine Hausangestellte zu haben, hat sie mich mitgenommen zum Einkaufen in den Milchladen. Damals wurde die Milch noch in Milchkanne eingekauft und nicht im Tetrapack. Und dann sind wir also in den Milchladen gegangen und das hat mir aufgefallen, dass alle Leute da sich mit Heil Hitler begrüßt haben. Und das kannte ich eigentlich nicht. Und bei uns hieß es ja Guten Tag oder Servus oder Grüß Gott. Und man hat sich mit Auf Wiedersehen verabschiedet, aber nicht mit Heil Hitler. Naja, und dann kam ich nach Hause und habe sehr froh meiner Mutter Heil Hitler gesagt. Ich kann dir vorstellen, dass sie nicht sehr begeistert war. Also das ist eine Erinnerung, die ich noch als Kind habe. Ich habe noch eine andere. An einer Haltestelle in München von der Straßenbahn war ein großes Bild von Adolf Hitler. Und ich habe mir dann das so angeguckt, ich war 3 damals, und mir den so angeguckt und hatte irgendwo diesen Satz bei unseren Freunden gehört, ja, wir warten auf bessere Zeiten, weil das waren ja nun wirklich schlimme Zeiten für die Juden damals. Und habe ich mir den angeguckt, habe gesagt, Mami, was macht der da? Wartet der auf bessere Zeiten? Und dann hat meine Mutter mich geschnappt und schnell davongepackt. Es war ja natürlich nicht etwas gefährlich, zu jener Zeit solche Äußerungen öffentlich zu machen. Ja, man war ganz gewiss bewusst, eben, was man sagt in der Öffentlichkeit und was nicht. Du sagst jetzt, du hattest eine behütete Kindheit, aber es würde dann sehr aufgewühlt, eben durch die Ereignisse um deinen Vater. Darüber reden wir dann gleich. Ich würde ganz gerne einen Blick auf die Geschichte der beiden Familien dann werfen. Dein Vater ist 1897 in Prag geboren und mit 1,5 Jahre ist die Familie dann nach München. Wir haben hier 2 Fotos. Das eine hier dann links ist ein Foto, wo er wahrscheinlich dann 5, 6 Jahre alt sei vielleicht. So in etwa, ja. Genau, auf wilde Wandern, wie man das sieht. Und das Foto dann rechts ist ein sehr selbstbewusster junger Mann, noch im Schulalter. Warum ist die Familie dann von Prag nach München dann gezogen? Ja, also ich habe genau erfahren habe ich es nicht, aber ich habe recherchiert und festgestellt, dass in den Jahren 1896, 97 in Prag vor allem große Pogrome waren und Aufstände von Tschechen gegen Deutsche und gegen Juden, also nicht nur gegen Juden, sondern auch gegen Deutsche. Und das hat wohl, meine Mutter stammte sowieso aus Regensburg, meine Großmutter.
Und deswegen hat sie wohl bewogen, dann nach München zu ziehen. Mhm. Und die sind gezogen mit 2 Kleinkindern. Ich glaube, dein Vater und seine... Nein, mein Vater, Ada, meine Tante Ada und meine Tante Trude sind dann in München geboren. Ah, die sind beide in München geboren. Ja. Und es gab also, und Alice? Gab es nicht deine Schwester Alice oder gab es nur die Ja, zwei? aber von der habe ich nicht gehört. Ich weiß nur, dass sie gestorben Sie ist, ist früh gestorben. als Kind gestorben. Ah, okay. Ja, und also es war eine dreiköpfige Familie. Und was hat Ihr Großvater dann beruflich Mein gemacht? Großvater war Kaufmann und zusammen mit meiner Großmutter haben sie wohl einen kleinen in München dann. Er war Schneider gewesen, aber dann war er Kaufmann und zusammen mit meiner Großmutter haben sie ein kleines privates Geschäft, also von zu Hause aus für Damenkleidung betrieben. Und dein Vater, hier das linke Bild hier, ich habe dazu recherchiert. Ich gehe davon aus, dass viele hier im Publikum können auch erkennen, dass das doch nicht irgendwie so draußen aufgenommen würde, sondern es ist ja ein Studienfoto. Hat dein Vater nichtsdestotrotz als Bayer dann eine Liebe zum Wandern entwickelt? Also, ich kann mir das nicht vorstellen. Er hat mir erzählt, dass er in der Schule sehr gerne Gymnastik betrieben hat und hat sogar vorgeturnt, das weiß ich. Also er war Vorturner da, ja auch noch auf dem Gymnasium. Aber Wandern kann ich mir kaum vorstellen. Es gibt ja Fotos, weiß ich, dass im Bestand gibt es Fotos, wo er auf jeden Fall oben auf dem Berg ist, hat immer ein Jackett und eine Krawatte an. Ich gehe davon nicht aus, dass er wirklich hochgelaufen ist, aber... Ja, nein, also ja, ich kenne ihn ja nur als mein Vater und also mit Wandern. Naja, also wir sind nicht zusammen gewandert. Ja. Also, hat er dir viel über seine Kindheit erzählt? ach ja, schon einiges. Vor allem dann aus der Zeit, wo er schon auf dem Gymnasium war. Er war sehr musikalisch und er hatte das Glück, ein absolutes Gehör zu haben. Und die Eltern haben ihm also das Musikstudium ermöglicht. Er hat zuerst Geige gespielt, dann später Klavier. Und er spielte auch im Gymnasium im Orchester. Und ja, da kam das Schlüsselerlebnis für seinen Beruf. Sie haben wohl mal geübt und der Professor, der hat vom Klavier aus das Orchester dirigiert. Und mein Vater wunderte sich immer, mein Vater spielte erste Geige, war also Konzertmeister. Und er wunderte sich immer, dass er immer unterbrach und sagte, also hier so, das ist falsch und sehen Sie mal hier und so. Und spielen Sie das bitte so oder lauter und so. Und dann hat er gesagt, wieso weiß der das? Ne? Und dann hat er sich zum Klavier geschlichen und hat zum ersten Mal in seinem Leben eine Partitur gesehen. Die Partitur ist also, wo alle Instrumente untereinander gelistet sind, sodass der Dirigent genau weiß, wer was, wo, wann spielen soll. Und als er das gesehen hat, war das der Lichtblitz. Er hat gesagt, ich möchte Dirigent werden. Allerdings, da lag was dazwischen. Was dazwischen lag, war der Erste Weltkrieg. Und dein Vater war noch nicht mit der Schule zu Ende. Und er hat dann, also mit 17 Jahren, knapp 17 Jahre war er, Ja. 17 Jahre, hat er sich freiwillig dann zum Heer gemeldet. Ja, erst natürlich, er war ja nach der damaligen Regelung Österreicher. Ja. Nicht? Und Böhmen gehörte ja damals zur K&K-Monarchie, also war er österreichischer Staatsbürger und hat sich natürlich beim österreichischen Heer gemeldet. Und die haben ihn dann angeschaut und haben gesagt, Sie sind ja erst 17, gehen Sie nach Hause und trinken Sie die Milchflaschen aus. Wir holen Sie dann schon, wann wir es brauchen. Und mein Vater war zutiefst gedemütigt, hat er gesagt, dieser Krieg wird ohne mich gewonnen, das kann er nicht. Und er hat natürlich zusammen mit seinen Schulklassenkameraden
die sich alle freiwillig gemeldet haben. Es gab ja damals eine unglaubliche Euphorie, in den Krieg zu ziehen und gegen den Erbfeind zu kämpfen. Und ja, und dann hat er sich bei der Bayerischen Artillerie gemeldet und dann wurde er mit offenen Armen empfangen. Ja. Und weißt du, was seine Eltern davon gehalten haben, dass er dann als Freiwilliger... Mein Großvater wurde ebenfalls eingezogen. Okay. Also nicht, das war sogar so tragisch, dass in den letzten Kriegsjahren meine Großmutter und meine Tanten beinahe verhungert werden, weil die Ernährer waren nicht im Hause. Mhm. Na, und eines Tages läutet es an der Tür und dann kommt ein Herr vom österreichischen Konsulat und meldet sich und sagt, wo ist denn der Erich Eisner? Der ist fahnenflüchtig. Wir haben ihn angeschrieben und dann hat meine Großmutter laut gelacht. Er sagt, dann gehen Sie mal nach Frankreich, da ist er an der Front und da kämpft er. Ja. Und so kam er praktisch vom deutschen Heer ins österreichische Heer. Vom bayerischen Heer. Ja. Vom bayerischen Heer. Wir sehen ihn hier, zweite von rechts, ebenso mit Kameraden. Das war schon in Deutschland, mit in der Deutschen. In dem bayerischen Heer, genau. Ja. Und dann, als der dann volljährig geworden ist für die Österreicher. Das heißt, dass dein Großvater war doch in der KNK. Ja, der hat auch gekämpft, aber viel weiß ich von meinem Großvater nicht. Ich habe auch leider kein Bild von ihm. Interessanterweise ist es, dass dein Vater ist ja im bayerischen Heer gefördert worden. Ja, also hier sehen wir ihn ebenso in seiner Gala-Uniform. Ja, und das ist auch sehr interessant, weil in den deutschen Heeren im Ersten Weltkrieg waren 100.000 deutsche Juden beteiligt, von denen fast 80% an der Front gekämpft haben. Und es gab ja 4 verschiedene Heere, also preußisch und bayerisch und badische und württembergisch, glaube ich. Und das ist interessant, weil der preußische Heer ist ja bekannt für seine wirklich starke Antisemitismus, was interessanterweise bei dem bayerischen Heer viel weniger der Fall war. Es gab viel mehr Juden, die im bayerischen Heer gekämpft haben und befördert wurden, als im preußischen Heer. Ja. Und er ist ja befördert worden und er hat auch von dem bayerischen Heer auch den Eisernen Kreuz bekommen. Ja, er hat mehrere Ausbildungen nach hier ist er ja schon Leutnant der Reserve von österreichischen Heer. Okay. Ich habe ja noch das Dokument, wo er von Kaiser Franz Josef, euer Hochwohlgeboren, zum Leutnant der Reserve avanciert ist, aber den Krieg hat es nicht mehr gerettet. Ja, der Krieg ging dann am 11.11.1918 dann zu Ende mit dem Niederlage vom Deutschen Reich und auch dann mit der Auflösung des Deutschen Reiches und 3 weitere Weltreichen. Und dann kam die Zeit der Revolutionen in Deutschland und das hatte ja auch Bayer dann gefasst. Vielleicht kannst du ein bisschen was davon erzählen, weil wir wissen ja hier, dass dein Vater dann Mitglied der bayerischen Einwohnerwehr dann eine Zeit lang geworden ist. Und das ist von 1919, wenn man genau guckt, der ist schon beim Studieren, also hatte relativ schnell dann begonnen zu studieren, dann nach Kriegsende. Hat er davon erzählt, warum ist der eben so in diese bayerische Einwohnerwehr dann eingetreten, von der man davon stark ausgeht. Man weiß auch in vielen Geschichten, dass das war sehr konservativ, auch teilweise sehr, sehr rechts. Ja, und zwar, das war hauptsächlich, weil damals kamen ja diese Aufstände zwischen diesen Korps, die sich alle bekriegt haben. Und Vater hat einmal gesagt, es war eine Möglichkeit, zu Hause einen Revolver zu haben, um sich eventuell zu verteidigen. Ja. Und zwar nicht unbedingt in diesem Kontext, sondern weil später ja schon der Antisemitismus sehr stark wurde. Und er hat sich ja seit frühen Jahren in dem Bund gegen Antisemitismus sehr stark betätigt und mitgewirkt. Das ist übrigens ein Foto von meinem Vater als Feldwebel in der deutschen Armee. Ja, allerdings es kam ja zur Revolution in Bayern und die Räterepublik mit
Ministerpräsident Kurt Eisner, Gustav Landauer. Und sie sind ja dann doch von dem Korps dann festgenommen worden. Es gab eben so diese ganz starke Gegenbewegung und die Räterepublik ist gestürzt worden. Und Kurt Eisner, bekanntlich Gustav Landauer sind ja ermordet worden. Ernst Toller, auch eine bekannte Figur, ist auch festgenommen und mehrjährige Haft dann gehabt. Und damit war eben das sozialistische Experiment in Bayern dann zu Ende. Dein Vater hat aber diese Zeit dann relativ unbeschadet auch dann überstanden und begann ein Studium der Musikwissenschaft an der Ludwig-Maximilians-Universität in München, aber gleichzeitig dann auch ein Studium an der Akademie der Tonkunst in München. Ja, er hat sich während er noch auf dem Feld war, hat er sich er kriegte ja das Notabitur. Das wurde damals während des Krieges denen zugewiesen, die früh eingezogen worden waren und dann dadurch nicht die Gelegenheit hatten, das Abitur voll abzulegen. Aber aufgrund der Noten, die er hatte, wurde ihm das Notabitur gegeben. Und damit hat er sich gleich an der Ludwig-Maximilian-Universität angemeldet und in der Philosophischen Fakultät. Und das war auch mit Bedingung damals, damit er in der Akademie der Tonkunst dann auch angenommen werden konnte und sein Musikstudium, wie er sich mal schon als Kind vorgenommen hatte, weiterzuführen. Und was hat er dann hier an der Akademie der Tonkunst dann studiert? Ja, also Harmonie, Komposition, Klavier, Orgel, Kontrapunkt, das waren so die hauptsächlichen Fächer. Dirigieren auch? Ja, doch, ja, das kam dann, also nachdem die ersten absolviert waren, dann Dirigentenkarriere her. Ja, und ich glaube, von den Zeugnissen, die du dem Museum dann geschenkt hast mit dieser wunderbaren Sammlung, war das Studium ungefähr auch 2 Jahre, ein bisschen mehr als 2 Jahre, war er dann eigentlich fertig mit dem Studium. Ja. Und hat dann auch dann eine sehr interessante Beginn seiner musikalischen Karriere dann gehabt mit dem Münchner Nationaltheater. Ja, das lief dann parallel mit dem Studium, dieses Praktikum. Das war ja ein Volontariat, glaube ich. Ja, das war das Volontariat. Das hat also seine Dirigentenkarriere dann auch unterstützt. Genau, und das war auch, glaube ich, 2-jährig. Wo hat er das gemacht? Das hat er an dem Münchner Nationaltheater, also die Oper München, und zwar unter Bruno Walter, der war damals Generaldirigent, Generalmusikdirektor und wurde dann praktisch auch sein Mentor und hat ihn auch in die Richtung seiner Orientierung, also die Orientierung gegeben in Richtung der Komponisten Mahler und Bruckner und Wagner. Das waren also die Lieblinge von Bruno Walter, also neben der Oper. Natürlich hat er auch Symphonieorchester dirigiert. Und das hat er praktisch mit ihm vererbt, praktisch kulturell. Und mein Vater ist gewissermaßen einer der ersten Dirigenten, die Bruckner in Südamerika aufgeführt haben. Also das kam, es war so seine Leidenschaft, Mahler, Wagner, Mahler, Bruckner in diese Richtung. Richard Strauss auch. Hat er ganz gewiss von Bruno Walter dann bekommen, der auch unter Mahler dann eigentlich den Taktstock führte, nicht wahr? Ja, und dann später zu einer der berühmtesten Dirigenten der Welt, muss man ja sagen. Ja, später dann auch Leiter der New Yorker Philharmonie. Ja, er ist 35 emigriert. Ja. Man hat ihn ja 35 dann aus der Oper da zwangshaft entfernt und dann ist er nach Amerika gegangen und hat dort noch eine brillante Karriere als Dirigent gehabt. Der hatte diese Volontariat dann um 1 Jahr verlängert bekommen, 22, ja, 23? Das war erstmal von 21 bis 22 und dann von 22 bis 23. Ja.
Und unter den auch dann sehr, sehr umfangreiche Zeitungsausschnitte, die dein Vater gesammelt hat, Ja. haben wir gefunden eine Annonce von einem Liederabend in München im März 1923. Ich habe leider kein Bild davon. Und da würden dann Lieder von Erich Erck dann aufgeführt. Und ich weiß nicht, was jetzt hier... Hier haben wir auch ein Foto, das ist ein bisschen später, ich glaube, das ist 24, aber... Das war so am Anfang seiner Dirigentenkarriere. Okay, gut, aber auf jeden Fall, ich glaube, das Publikum ja sieht, ja, ein wirklich so sehr angehender Dirigent, sehr, sehr fein und sehr konzentriert. Ich glaube, er weiß, welchen Weg er dann einschlagen will hier und hat bestimmt ja einige Erfolge hinter sich. Also, auch einer von den interessantesten Objekten, die wir in der Sammlung haben. Meine Damen und Herren, das sind nicht zwei unterschiedlichen Schilden, das ist ein Türschild. Auf der einen Seite steht Eisner, auf der anderen Seite steht Erck. Also ich habe ja begonnen zu erzählen, dass wir haben ja auch das gefunden, dass Lieder deines Vaters dann unter dem Namen Erich Erck aufgeführt würden. Und gibt es auch Kritiken dazu, auch aus Zeitungsausschnitte, und die waren auch sehr positiv. Was hat es eigentlich an sich mit diesen zwei Namen? Tja, also du hattest das ja erwähnt, Kurt Eisner wurde ermordet. 19, ja. Und mein Vater war ja damals schon praktisch in der Ausbildung und fing an, eine Dirigentenkarriere aufzubauen. Und er hat sich damals wohl überlegt, dass er mit diesem Namen, der ziemlich ominös war, zur damaligen Zeit, dieser Kurt Eisner war eine sehr umstrittene Person, teilweise gehasst von seinen Gegnern und in Bayern sowieso sehr unpopulär mit seiner Räterepublik. Und da hat mein Vater wohl gedacht, mit diesem Namen kannst du keine Karriere als Dirigent machen, und nahm den Namen seiner Mutter an, Erck. Und also abgeändert. Sie hieß eigentlich RK, aber er hat sich Erck genannt als Künstlernamen. Und unter diesem Namen, Erich Erck, hat er seine Karriere als Dirigent gestartet. Mhm. Und hier mit dem Schild, also... ja, und man war ja damals auch ein bisschen sparsam, nicht? Und dann hat man gesagt, da ist also so eine schöne Plakette, da steht Eisner drauf, jetzt drehen wir sie um und schreiben einfach Erck drauf. Und dann schrauben wir sie wieder an die Tür. Genau, man muss nicht denken, dass er morgens Eisner hieß und dann nachmittags Erck. Aber das ist wirklich interessant, weil er hat wahrscheinlich wirklich eben erstmals diese Türschild Eisner gehabt und dann hat er wirklich Erck. Und der hat dann die nächsten, jetzt muss ich überlegen, dann 23, wir wissen ja auch von Unterlagen, dass er 22 diese Künstlername angenommen hat. Ja. Und das hat er dann fast 13 Jahre lang geführt. Bis er das nicht mehr dürfte. Darüber werden wir dann auch. Und ich meine, das ist auch eine erstaunliche Sache, dass so ein Objekt eigentlich die Zeit überlebt hat. Dass er ja, das kann ich dir erzählen. Erzählen wir, nicht nur mir. Diese Plakette lag in einem Werkzeugkasten meiner Mutter, der sie von Deutschland nach Bolivien gebracht hat und von Bolivien wieder nach Deutschland gebracht hat. Mhm. Sowieso mal diese ganzen Dokumente, die du hast, mein Vater hat dann natürlich alles gesammelt und meine Mutter hat es brav wieder mitgebracht. Ja, das ist auch ein wichtiger Hinweis, weil ja, eigentlich 80% von den Beständen, ja, eigentlich mehr vom Jüdischen Museum Berlin sind Objekte, die auch migriert sind. Die sind mit Menschen, aber teilweise auch ohne Menschen migriert und dann auf verschiedene Wegen dann zu Familien zurückgekommen oder auch nicht. Also wir haben natürlich Objekte, die eben getrennt von den Familien oder denn die Familien nicht mehr dann hatten und später auktioniert sind und so weiter. Also das ist wirklich ein einmaliges Objekt in uns zusammen. Das können wir auf jeden Fall sagen. Wir haben ja vorher dann gesehen, also dein Vater beginnt dann seine Karriere dann 1923, ist er fertig mit dem Studium, fertig mit dem Volontariat. Wie ging es dann weiter? Ja, er hat also dann hat sehr viele
Engagements gehabt praktisch, also während der Saison und dann auch in der Ferienzeit, der Sommerzeit, wenn die Theater geschlossen hatten, die Staatstheater, dann ist er also so wie in Bad Cannstatt in der Wilhelma oder im Kristallpalast in Leipzig. Das waren so Sommerveranstaltungen, wo er dann also Orchester dirigiert hat und Konzerte dirigiert hat. Und viele, viele Konzerte. Also wir werden später dann das Notizbuch deines Vaters dann sehen, in dem er jede einzelne Aufführung notiert hat, die er dann dirigiert hat. Ja. Und hier sehen wir ihn auf einem Foto von 1926 mit dem, du hast es erwähnt, Kristallpalast Leipzig. Das ist 1926 und dein Vater sitzt vor den Kindern in der ersten Reihe in der Mitte zwischen zwei Damen. Der hat ja den dunklen Anzug an. Und das scheint eine heitere Truppe gewesen zu sein. Also das wird wohl das Ensemble gewesen sein. Da haben sie wohl, ich weiß nicht aus dem Gedächtnis, was sie da aufgeführt haben, aber es waren so Lustspiele mit Musik und sowas. Also vielleicht auch komische Opern oder so etwas. Genau. Und Operetten. Ja, genau. Und wir haben ja auch dann heute Morgen über eine kleine Entdeckung gesprochen, wo du Lustspiel erwähnst. Wir haben leider nicht so viele Bilder von deiner Mutter und ihrer Familie, weil du sehr viele noch zu Hause hast. Aber wie haben deine Eltern sich dann kennengelernt? Tja, also laut Schilderung meiner Mutter bei einem Theateraufführung. Und zwar da gab es so einen jüdischen Theaterverein irgendwo in München. Und da hat meine Mutter, und wie ich jetzt erfahren habe, auch meine beiden Onkels, haben da irgendwie mitgewirkt und irgendwie auch mein Vater. Und da haben sie sich wohl kennengelernt. Und das war also Liebe so auf den ersten Blick, kann man wirklich sagen. Und, aber mit sehr großen Hindernissen aufgrund der sozialen Unterschiede. Meine Mutter stammt aus einem wohlhabenden Kaufmannshaus und mein Vater war ein Bohemian, ein Musiker ohne Einkommen, kann man sagen, oder geringen Einkommen. Oder feste Anstellung. Und da war natürlich ein großes finanzielles Gefälle zwischen beiden Familien. Und das hat meinem Großvater mütterlicher Zeit keinesfalls gefallen. Er hätte sich natürlich für seine Tochter einen wohlhabenden Geschäftsmann oder einen Bankier oder irgend sowas in der Gehaltsklasse gewünscht. Aber meine Mutter, die hat einen nach den anderen Kandidaten einfach abblitzen lassen und das hat also 7 Jahre gedauert, bis sie dann nach dem Tod meines Großvaters seine letzten Worte laut meiner Mutter auf dem Todesbett waren: und die Else soll mir ja nicht in ewig heiraten. Aber dann hat er es irgendwie doch geschafft mit seinem Charme, ich weiß es nicht wie, meine Großmutter herumzukriegen und dann durften sie sich dann endlich auch verloben. Ja, der hieß Samuel Knoblauch. Und der kam die kam aus der Region Posen. Ja. Die sind also, meine Großmutter stammt aus Kurmik, das ist auch aus dieser Gegend dort. Und die sind aber schon in jungen Jahren schon nach Berlin gekommen. Und die ganze Familie meiner Mutter war hier in Berlin. Und zwar meine Mutter, er sagte immer, sie hat ihre Tanten hier in der Martin-Luther-Straße immer besucht. Also die war öfters hier in Berlin. Aber der Samuel Knoblauch, also mein Großvater, der hat dann seine Ida Perl geheiratet und die sind nach München, haben dort erst ein kleines Schuhgeschäft in der Nähe vom Marienplatz eröffnet und waren aber sehr fleißig und sehr erfolgreich und daraus wuchs ein
eine große Gesellschaft, die Namen hatte Deutsch-Amerikanische Schuhgesellschaft. Und die hatten zuletzt 7 Filialen in München und einen Katalogversand. Im Jahr damals 4 Kataloge, Farbkataloge rausgebracht und haben in ganz Bayern Versand gemacht. Also das ist nicht so neu. Heute macht das Internet, damals war es mit Katalog. Ja, das stimmt. Ja, und da waren auch 2 Brüder, glaube ich. Ja, ne? 2 Brüder. Der ältere ist Hermann und der zweite Louis und Elsa war das Nesthäkchen. War die jüngste, ja. Und also wir wissen von dem Notizbuch deines Vaters, dass er eben Orchester dann dirigiert hat in Klagenfurt, in St. Pölten, in Stuttgart, in Leipzig und in Landshut. Ja. Aber nur bis 1929. Ja. Und dann gibt es dann eine Lücke dann in dem Notizbuch. Und dann lesen wir 1931. Was sehen wir hier, Manfred? Ja, also wie er in einem Brief an Bruno Walter nach dem Krieg geschrieben hat er das damals ganz gut beschrieben und sagte, schon Ende der 20er Jahre, also Anfang 30, hat sich kaum noch ein Intendant den Mut gehabt, sein Publikum einen deutschen Dirigenten zu präsentieren. Einen jüdischen. Einen jüdischen. Ja. Und wenn die Leute im Orchester waren, waren sie praktisch ja anonym. Aber Kapellmeister war nicht mehr. Und nun musste er natürlich versuchen, sich anderweitig sein Brot zu verdienen. Und so wie hier hat er Konzerte geleitet von dem jüdischen Kammerorchester. Und das ist eben das Problem gewesen, warum mein Großvater meinen Vater nicht als Schwiegersohn haben wollte, weil er praktisch sehr wenig Geld verdient hatte in dieser Zeit. Und er hat sich durchgeschlagen auch als Begleiter. Er war ein sehr guter Pianist, hat auch in der Münchner großen Synagoge die Orgel gespielt. Es war eines der wenigen Synagogen überhaupt, die eine Orgel hatte. Es war eine liberale Synagoge. Normalerweise gibt es keine Orgeln in Synagogen, aber in dieser Synagoge gab es eine und laut meinem Vater. Und ich saß als 3-jähriger Junge neben ihm auf der Bank, das hat er mir erzählt, das weiß ich nicht mehr. Und wenn dann irgendwo so ein sehr tiefer Ton kam, habe ich mich umgedreht und geguckt, wo es hergekommen ist. Mhm. Ja, das ist interessant, dass du das sagst, weil das musste eben so eine von den so letzten Aufführungen, dann, wenn du 3 warst, das war ja schon 1938. Also in liberalen Reformsynagogen in Deutschland gab es Orgeln. Ja. Also das ist ja relativ dann verbreitet unter Liberalen. Also hier in Berlin die Pestalozzi-Straße und Lewandowski, das ist natürlich gab's ein Orgel. Und, aber das ist interessant, eben so dieses jüdische Kammerorchester war schon gebildet, alles Amateure. Ja, bevor dein Vater irgendwie so dann angefangen hat, mit ihnen dann zu musizieren, 29. Und das ist interessant, weil er musiziert mit ihnen auch bei Veranstaltungen, die dann durchgeführt worden sind von dem Verein für die Abwehr gegen den Antisemitismus. Ja, und das ist denn 1933, am 30. Januar, die Machtübergabe an die Nationalsozialisten. Weißt du, ob das weiter dann überhaupt Wirkungen auf deinen Vater dann gehabt hat, unmittelbar? Ja, natürlich. Er hat ja natürlich automatisch Berufsverbot, also amtlich bescheinigt bekommen. In Praktika hat er ja gar kein Orchester mehr dirigiert in den Zeiten, aber es wurde ihm jetzt einfach von oben her verboten. Ne? Okay. Ja, ich meine, so eine der frühen Gesetzen ist das Gesetz zur Wiederherstellung des Berufsbeamtentums. Und das führte dazu, dass Juden, die im öffentlichen Dienst dann gearbeitet haben, alle entlassen würden. Und das traf natürlich auch Musiker in Orchestern, staatliche Orchestern, auch regionale Orchestern, alles was öffentlich war, Musiker, aber auch dann Dirigenten. Und daraufhin
gab es dann in Berlin, würde ein Kulturbund der deutscher Juden dann gegründet im Sommer 1933. Das war Dr. Singer. Das war Kurt Singer, hat das genau, gegründet, Julius Barb, genau. Und das hat dein Vater auch sehr früh dann mitbekommen. Ja, und er hat dann zusammen die israelitische Kultusgemeinschaft, wie sie hieß, in Bayern, hat ihn dann auch beauftragt, nach Berlin zu fahren. Er ist also in Berlin und hat mit Dr. Singer konferiert. Das weiß ich, das hat er erzählt. Und darauf hat er gesagt, hat er sich jetzt die Idee geholt, wie. Und dann hat die jüdische Kulturgemeinschaft ihn beauftragt, er hat gesagt, er ist Frontkämpfer und er hat vielleicht die Möglichkeit beim Ministerium das eher durchzukriegen, als wenn irgendein anderer. Und er hat es tatsächlich geschafft, den Jüdischen Kulturbund in Bayern mitzugründen, zusammen mit anderen. Interessanterweise, die haben also immer ein Mitteilungsblatt rausgegeben. Und in diesem Mitteilungsblatt ist unsere Adresse, wo wir gewohnt haben, Adelheidstraße 33 in München, so und so. Und ja, das hat mich besonders verwundert, dass da unsere Adresse auf diesen Zeitungsausschnitte gezeigt wurden. Also unterstreicht, welche wichtige Stelle er ebenso im jüdisch-kulturellen Leben dann in Bayern nach 1933 innehatte. Also wir wissen, dass er diesen Antrag gestellt hat am 10. Oktober 1933. Allerdings, das würde dann im Februar 1934 dann bewilligt. Und das Eröffnungskonzert würde verschoben, aber dann fand dann am 4. März 1934 statt. Und es gibt ein leider sehr, sehr schlechtes Bild von diesem Eröffnungskonzert in der Bayerische Israelitische Gemeindezeitung, die wir hier nicht gut genug hätte abbilden können. Aber kurz danach kam die Hochzeit. Ja. Wurde geheiratet. Ja, dann hat, also wie gesagt, Ende 1933 starb mein Großvater. Ja. Und dann hat er endlich freie Fahrt gehabt. Ja. Und hier sehen wir eben so diese wunderbare Trauungsurkunde von dem Rabbinat der Israelitischen Kultusgemeinde München. Ich glaube, die Eltern würden von Rabbiner Berwald dann Rabbiner Berwald, hat sie getraut. Und in der Synagoge in der Reichenbachstraße. Und das war die Synagoge, wo mein Großvater praktisch im Vorstand war und sehr, sehr intensiv. Er hat sich auch in der großen Synagoge engagiert und wahrscheinlich hat er auch irgendwie das möglich gemacht, dass mein Vater dort die Orgel gespielt hat. Also ich vermute es, ich weiß es nicht, aber es muss da die Verbindung gekommen sein. Und hier, das sind ja ganz tolle, hier muss man wirklich sagen, Schnappschüsse, ja, die dann gemacht worden sind. Es ist kein professioneller Fotograf, der diese Foto gemacht hat, aber wirklich wunderbar. Man sieht wirklich das Paar unter der Chuppah und wie sie dann rausgehen danach mit den Gästen. Dein Vater mit Zylinder und deine Mutter in ihrem Brautkleid. Ganz toll. Und das ist das ist das Verlobungsfoto. Das ist das Verlobungsfoto. Ja, und da hat mein Vater sich ewig geärgert über dieses Foto, weil das Hemd verrückt ist. Ich habe es aber trotzdem gezeigt, weil ich es so gut finde. Sie haben geheiratet dann im Juni 1934 und 11 Monate später standst du auf der Bühne dann. Ja. Und dann hier ein paar Fotos mit deinem also das Vater. erste, das ist auf unserem Gut in Wolfratshausen. Das war mein erster Winter, den ich dort verbracht habe. Papi war natürlich unheimlich stolz auf mich, kann ich mir so richtig vorstellen. Ich habe sehr viele Fotos davon aus dieser Zeit. Mein Onkel Hermann, der hatte eine Leica und er war leidenschaftlicher Fotograf. Und ich habe Gott sei Dank, Unmenge Fotos aus dieser Zeit. Und das hier, das ist am Starnberger See, wo wir in der Nähe von Wolfratshausen, wo wir das sind. Das ist am Ostufer. Und da sind wir öfters dann zum Baden gefahren. Und also du bist geboren am 18. Mai und wirklich so
3 Wochen später, glaube ich, hat dein Vater dann einen Brief bekommen von dem Reichskulturkammer. Ja, Und in diesem Brief steht, dass sie seinen Antrag auf Aufnahme in dem Reichskulturkammer dann ablehnen, weil er sich nicht eignet nach nationalsozialistischen Gesetzgebung. ja, Und es steht in diesem Brief, er hat die Möglichkeit dann Beschwerde einzulegen. ja. Und das tat er auf sehr, sehr eindrückliche Weise. Ja, hat er gemacht, es hat aber trotzdem nichts genützt. Und dann hat man endgültig gesagt, und sie haben mit sofortiger Wirkung Berufsverbot. Obwohl er ja auch gar keine Chance mehr gehabt hat, überhaupt den Beruf auszuüben. Ja, wir sehen aber hier, das ist eben dieser endgültige Bescheid. Also der hat wirklich sich gewehrt. Also dieser Brief, was er geschrieben hat, kannst du ein bisschen was davon erzählen? Es war mein Vater fühlte sich als Deutscher. Dass er nebenbei Jude war, sage ich mal, hat für ihn in diesem Sinne keine Bedeutung gesagt. Er hat gesagt, ich habe für dieses Land gekämpft, ich habe meinen Kopf hingehalten, ich verbreite hier deutsche Kultur oder versuche sie zu verbreiten und ich finde das halt ungerecht, dass ihr mich jetzt hindert daran, meinen Beruf auszuüben. Aber es war vergeblich, natürlich. Ich weiß nicht, wo er den Wahn hergenommen hat, dass man für ihn eine Ausnahme machen würde. Unter den Umständen heute scheint es unverständlich, aber er hat immer noch daran geglaubt, bis er dann die bittere Wahrheit selbst erlebt hat. Ja, ich denke, Manfred, nichtsdestotrotz, also wir haben eben diese Briefe oft benutzt, auch in Workshops, auch wo du auch dabei warst. Es ist wirklich so, er strebt sich wirklich dagegen. Und es ist Selbstbehauptung. Natürlich, dann frühstückt es nicht. Irgendwie so, wir haben hier die Ablehnung, aber der sagt, was er denkt. Er sagt, ja, ich bin deutscher Staatsbürger, ich habe für Deutschland gekämpft. Das ist wirklich so ein sehr, sehr starker, er hat überhaupt kein Verständnis mit diesem Ausschluss. Und das finde ich wirklich beeindruckend, weil das findet man nicht in allzu vielen Fällen der Fall. Interessant hier ist natürlich der letzte Satz. Ihre Betätigung im Rahmen des Reichsverbands Jüdische Kulturbünde wird dadurch nicht berührt. Ja. Also es ist ein Berufsverbot, die letztendlich aber das Weiterausübung der Tätigkeit als Dirigent innerhalb, was man wirklich das so nennen muss, das jüdische kulturelles Ghetto. Weil letztendlich das war es. Also das Kulturbund waren Juden, die für Juden gespielt haben. Es dürften keine nicht-jüdische Zuschauer sein. Es dürfte nur jüdische Musiker. Kein öffentlicher Saal zur Verfügung. Unter dieser Bedingungen haben deine Eltern zu dieser Zeit, 1935, 36, an eine Emigration überlegt? Meine Mutter ja, mein Vater nie. Mein Vater hat gesagt, ich lasse mich doch von diesen, Entschuldigung, Scheißkerlen nicht vertreiben. Das kommt nicht in Frage. Ich bin Deutscher, ich bleibe hier, er war in dieser Hinsicht unheimlich stur und wollte einfach die Wahrheit nicht wissen. Und der hatte ja wirklich eine rege Tätigkeit, der war ja voll beschäftigt im Jüdischen Kulturbund, wie du sagtest, auch dann als Klavierbegleiter war er auch. Und das ist interessant, weil das hat er nicht dann notiert in seinem Notizbuch, wirklich nur eben so die Aufführung, die er dirigiert hat. Ja, diese ja, stimmt. Genau. Und hier haben wir eben so ein sehr schönes Porträt von ihm, eben das ist eigentlich ein Teil von der Bayerisch-Israelitische Gemeindezeitung. Und es gab insgesamt 11 Konzerte, die er dann geleitet hat, Symphoniekonzerte. Und hier sehen wir ein Foto dann auch so um 38. Ja, so ungefähr. Und ja, das war das wohlbehaltete Buberle. Nicht? In seiner schönen, unbeschwerten Welt, der Gott sei Dank all diese Misere und diese furchtbare Belastung, seelische Belastung der Eltern nicht mitbekommen hat. Tja.
Das ist das Notizbuch und das ist wirklich eine einzigartige Quelle hier. Und wenn Sie dann sehen, auch rechts oben 583, das ist eine 583. Aufführung. Es fängt mit 1 an. Und da steht hier Münchner Hauptsynagoge, 15. Mai 38, 11. Symphonie, Orchester, meine Augen sind nicht mehr, das Kulturbund Orchesters in München, wer die Soloisten waren, was gespielt wurde, Dvorak, Goldmark und Tschaikowski. Das ist natürlich sehr interessant, weil hier werden keine deutschen Komponisten mehr aufgeführt. Ja, ja. Das ist verboten worden. Ja, das war verboten. Ja. Die Juden durften ja keine deutsche Musik mehr spielen. Und das hier ist ein Foto von diesem Konzert vom 15. Mai 1938, also das letzte Konzert. Und wir sehen jetzt deinen Vater, das ist von der Frauengalerie aufgenommen und man sieht ihn hier am Pult und man sieht auch, dass er eine Kopfbedeckung trägt. Und diese Kopfbedeckung ist auch hier im Museum. Ja. Ja, also hat er auch dann mitgenommen dann in die Flucht, in die Emigration. Also man sieht hier auch die Musiker, auch die Männer rechts und links, die haben alle Kopfbedeckung an. Es sind, glaube ich, sind es nur Männer? Nein, das sind auch Frauen, glaube ich. Ah, ich wandere, ich habe meine... Kann ich nicht sehen. Also. Ja. Ich habe meine... Ja. Manfred, warum war das die letzte Aufführung im Mai 1938? Das war 3 Tage vor meinem dritten Geburtstag, ja. 38. Nach Schilderung meiner Mutter, kam das so, dass diese herrliche große Synagoge in München stand direkt neben dem Kulturhaus in München, direkt daneben. So ein großer Tempel, ein großer Bau, und er stand direkt neben dem Kulturhaus. Und glaube ich, am 7. Juni sollte Adolf Hitler den Tag der deutschen Kultur eröffnen in diesem Kulturhaus. Und da hat er gesagt, das mache ich nur, wenn dieser jüdische Tempel verschwindet, diese Standpunkt. Und deswegen, wenige Tage nach diesem Konzert kam die Abbruchkolonne, es war noch lange vor der Kristallnacht. Aber da wurde schon dieser wunderbare Haus auf Anordnung von Adolf Hitler abgebrochen. Und innerhalb ein paar Wochen war das Ding verschwunden. Ja. Es gibt auch Fotos von diesen Abbruch. Gibt es auch, das ist richtig, ja. Es müsste so eine ungeheure Schock ebenso für die Gemeinde damals. Damit war auch die letzte Möglichkeit, noch etwas für ihn aufzutreten, war damit verschwunden. Ja. Das war ja die einzige Möglichkeit. Seele gab es nicht. Und für die Musiker war es auch eine Katastrophe. Auch ihre Existenz war damit praktisch beraubt. Wieder noch einmal total zerstört. Genau. Und jetzt zu diesem Zeitpunkt, du hast ja erwähnt, dass das Geschäft so von der Familie deiner Mutter, wie lief das Geschäft? Würde das auch immer schlechter? Oder? Ja, nein, also das kam ja dann die Kristallnacht. Und die Geschäfte wurden erstmal verschont, weil sie hießen ja Deutsch-Amerikanische Schuhgesellschaft und nicht Salomon Knoblauchs Schuhgeschäft. Mhm. Und unter Deutsch-Amerikanischer Schuhgesellschaft konnte man sich damals nicht unbedingt einen jüdischen Eigentümer vorstellen. Und dann haben die auch damals sehr klug gehandelt. Die haben in diesen Katalogen, die sie 4-mal am Jahr veröffentlicht haben sie immer ab und zu so ein amerikanisches Wappen damit hineingebracht. Nicht? Und dann hatte man also wirklich das Gefühl, naja, das muss eine amerikanische Gesellschaft sein. Nicht? Und dann haben sich natürlich diese SA-Raudis, die das Kristallnacht veranstaltet haben, nicht direkt getraut, diese Geschäfte anzugreifen. Aber das war nun zuerst. Dann hat man natürlich sehr gut herausgefunden, wem das gehörte. Aber bis zu diesem Zeitpunkt, Manfred, also ist noch niemand in der Familie ausgewandert. Ist das richtig? Ja, es war
man versuchte es schon. Also es waren schon Bestrebungen. Wie gesagt, die Familie meiner Mutter, also meine Onkels und meine Großmutter und meine Vetter, die haben schon versucht Visa und hatten auch schon langsam Visa gekriegt für England. Für England. Und wir hatten auch, meine Mutter hatte auch, obwohl mein Vater das nicht wollte, damit ein Visum Beantragt, ja. angelaufen. Auch mein Vater wir wollten auch nicht unbedingt, weil meine Großmutter, die war schon zu alt und die hat kein Visum mehr bekommen. Alte Leute wollte man da nicht haben, auch in England nicht. Und deswegen hat man immer noch gesagt, wir können auch die Mutter nicht da lassen. Ja, Also bleiben wir noch. Ja, Vielleicht klappt es noch. Ja, das sieht viel Familie zurück. Ja. Also Kristallnach, Prinzip Hoffnung. ja, Kristallnach hast du ja erwähnt und dein Vater ist ja festgenommen. Ja, am nächsten Tag kamen 2 Schergen von der Gestapo. Also am 10. November. Und am 10. November. Das hat meine Mutter mir erzählt. Mein Vater hat sehr ungern über diese Zeit gesprochen. Er ist so gedemütigt worden, er hat sich innerlich geschämt dafür, obwohl er ja keine Schuld dafür hatte. Aber es war für ihn ein Trauma, dass man ihn dermaßen behandelt hat. Und ja, die haben um 6 Uhr in der Früh geläutet, ich habe es nicht mitgekriegt, das ist Erzählung meiner Mutter. Und er sollte verhaftet werden, mit abgeführt werden, wie das so schön hieß. Und meine Mutter, er hatte noch Zeit, ein paar Sachen einzupacken. Und in dieser Zeit ist meine Mutter mit dem einen von den beiden Gestapo-Männern in das Arbeitszimmer meines Vaters gegangen. Das kann ich noch genau erinnern an dieses Zimmer. Und da war der große Schreibtisch von meinem Vater und in der rechten Schublade von seinem von seinem Schreibtisch war eine Metallschachtel. Mein Vater war ein starker Raucher und er rauchte gern die Marke Nil. Und die Firma Nil verkaufte damals 200 Zigaretten in einer Blechschachtel, in einer blauen Schachtel war die Nil. Und in dieser Schachtel hatte mein Vater seine ganzen Auszeichnungen aus dem Krieg. Und ich habe oft bei meinem Vater unter dem Schreibtisch gespielt und habe mit diesen Medaillen und Ehrenzeichen gespielt. Und ich kann mich sogar erinnern, dunkel daran, also dass ich damit hantiert habe. Aber so, und meine Mutter hat diese Schachtel dem Mann, hat sie öffnet, hat sie unter die Nase gehalten und hat ihm gesagt, der Dank des Vaterlands ist dir gewiss. Das war damals ein Slogan mit dem Ersten Weltkrieg, wo man den Leuten gesagt hat, wenn ihr dient, wird das Vaterland euch ewig dafür dankbar sein. Und deswegen war das so ein geflügelter Ausdruck, der Dank des Vaterlands ist dir gewiss. Und der Mann, es war ihm wohl nicht ganz wohl dabei, hat nur mit den Schultern gezuckt, hat es zugemacht und hat es wieder in die Schublade gesteckt. Also Schilderung meiner Mutter. Das ist eines der wenigen Erzählungen, die mir so in diesem Zusammenhang in Erinnerung geblieben ist. Wir haben hier eine Postkarte, die dein Vater dann an deine Mutter dann geschickt hat, aus der Konzentrationslager Dachau. Liebe Hasilein, ich bin in Dachau. Ich bin im Lager Dachau, bin gesund und es geht mir ordentlich. Und dann schreibt er, was... Ja, das mussten Sie schreiben. Genau, das mussten Sie schreiben. Und, Ja. und was sie ihn dann schicken soll. Wie lange war er dann im Dachau? Ja, also ich habe erfahren, dass es etwa 9 Tage waren. Wir hatten aber Glück. Und zwar, es war eine Geschichte noch zu diesen Postkarten. Mein Vater, das hat eines der wenigen Sachen, die er erzählt hat. Also eins hat er erzählt,
als sie reinkam ins KZ, da wurden sie erstmal kahl geschoren und dann hat man sie mit Pflügeln erstmal in die Baracken getrieben. Und dann haben sie die erste Nacht furchtbare Angst verbracht, weil sie ja nicht wussten, was nun los sein sollte. Und am nächsten Tag wurden dann Appell antreten, wer hat gedient, vortreten. Und alle, die Offiziere und Soldaten waren, kriegten dann so 12 Schutzhaftjuden, das steht ja auch da so schön, da ist Schutzhaftjude Nummer so und so, wurde also befehligt, dann irgendwelche Arbeiten zu verrichten. Das ist das Einzige, was ich von meinem Vater aus dem KZ weiß. Das andere, was ich weiß, meine Mutter hat ihn dann wir hatten einen guten Rechtsanwalt, der ihn Gott sei Dank schnell rausholen konnte und vor allem das Visum nach England ja da war. Und unter 2 Bedingungen wurde er entlassen. Erstens sofort aus dem Deutschen Reich das Deutsche Reich zu verlassen und zweitens, und erzählen Sie nichts von dem, was hier passiert, nämlich Sie tun denen, die hier geblieben sind, keinen Gefallen damit. Das ist eine Erzählung wörtlich, die ich noch erinnere. Aber er bekam von meiner Mutter eine Karte und da war ein Stück herausgeschnitten. Heute schwärzt man das. Früher haben sie es rausgeschnitten. Und er hat in dieses Loch geschaut. Und er hat gesagt, ich habe so lange in dieses Loch geguckt, bis ich verstanden habe, dass meine Mutter mir gesagt hat, dann und dann wirst du entlassen. Also das sind noch zu dieser Anekdote, zu dieser... Ja, es ist schade, dass diese Karte eben so die Zeit gedauert hat, aber wir wissen, was du sagst, weil wir haben auch bei unseren Workshops so Männer gehabt, die inhaftiert waren damals, bei uns. Ja. Und die haben genau das Gleiche gesagt, die sind entlassen worden und ihnen würden dann tatsächlich gewarnt, nicht darüber zu sprechen. Ja. Und wie du sagst, wir wissen von Familien, dass es gab Männer, die ihr Leben lang kein Wort dann gesagt hat zu ihrer Familie. Was damals dann passiert ist. Also der ist ja entlassen worden relativ so zeitig und dann auf dem Weg. Und hier haben wir ein paar Fragen, wir haben auch das diskutiert. Also das infame Kennkarte mit dem J innen so gelblich und auf der Vorderseite eine schwarze J, was der Inhaber natürlich sofort als Jude identifiziert. Zwischen Erisch und Eisner der Zwangsnahme Israel, 27. Februar 1939. Aber wir gehen davon aus, dass er schon in England war. Ja. Und warum England? Und er hat den Visum nach England, aber wo ist er hingegangen, als er da angekommen ist? Ja, er kam nach Hause. Mir hat man gesagt, Papi ist in Berlin. Als er in Dachau war, als Kind. Ne? Und dann, als mein Vater wieder reinkam, habe ich gesagt, ach Papi, bist du zurück aus Berlin? Das Zitat von meiner Mutter natürlich. Ja, und dann irgendwann dann später, ich glaube noch im Dezember, wie gesagt, wir haben darüber diskutiert, aber ich glaube noch im Dezember ist er dann nach England. Und er ist dort in Derby bei einem Vetter untergekommen. Beim Vetter. Ja. Und dann war er dann auch länger da und eigentlich wollte deine Mutter und dich und wir wollten natürlich auch anschließend auch nach England. Aber mit Erichs Mutter, mit deiner Großmutter. Mutter wollte meine Großmutter dann noch nicht alleine lassen. Es war immer wieder das Gleiche. Und meine Großmutter hat gesagt, es wird immer schlimmer, ihr müsst weg, ihr müsst weg, ihr müsst weg. Ja, und dann sind wir am 30. August 39, Entschuldigung, mit der Bahn über Holland wollten wir nach England. Und als wir in Emmerich an der Grenze waren, zu Holland, kam der große Schock. Dieser Zug endet hier, alles aussteigen. Und meine Mutter sagte, wieso endet der Zug hier? Wir sollen doch zum Kanal und rüber mit der Fähre nach England. Alle aussteigen. Und dann kam Kontrolle und so. Und dann mussten wir in den Zug wieder einsteigen. Und da haben wir dann auch die böse Nachricht erfahren, dass der Krieg ausgebrochen war
Adolf Hitler hat in der Früh seine damals historische Rede gehalten, seit 5:45 Uhr wird zurückgeschossen. Der Zweite Weltkrieg war ausgebrochen und unser englisches Visum war ungültig und das Transitvisum für Holland auch. Mhm. Und dann fuhren wir mit dem gleichen Zug, mit dem wir gekommen haben, wieder zurück nach München. Ich glaube, dass die Niederländer sogar am 30. August die Grenze dann geschlossen haben, wenn ich das auch aus einer Erzählung von einem Stifter von uns, der erzählte, dass seine Großmutter hat, seine Familie wirklich auch, sie ist hier auf Knien gegangen und gesagt, warte nicht länger, es ist was in der Luft, geht einen Tag früher. Ja. Die sind rausgekommen und Verwandten, die gesagt haben, ach, wir warten, ich muss noch etwas abholen, haben es nicht geschafft. Also dein Vater war in England und der hat dann, das ging auch über Deutschland, hier sehen wir ein Visa, was er da bekommen hat für Bolivien. Ja. Warum Bolivien? Ja, warum Bolivien? Also ich weiß aus Fotos von meiner Mutter, dass wir versucht haben, überall nach Ungarn, nach Tschechien, also Tschechoslowakei, alle möglichen Versuche gemacht haben, Visa zu bekommen und es gab keine. Wir hatten sehr gute Freunde, Semi Hermann und seine Frau Bell, die sind 35, 36 schon nach Bolivien ausgewandert und haben dort eine Landwirtschaft, eine Hacienda gekauft. Und Bolivien war das einzige Land, das noch Landwirtschaftsvisa gab für Juden. Alle anderen Länder gaben keine Visa mehr für Juden, ließen keine Juden mehr rein. Und dieser Semi Hermann hat es uns ermöglicht, von dort aus das Visum. Und mein Vater wollte sich, steht da denn, ich denke, ich möchte mich der Agrikultur, also der Landwirtschaft widmen. Ich hätte mir das richtig vorgestellt, wie er mit seinem Taktstock dann irgendwo die Pflanzen behandelt hätte. Nein, und dann, das war also dann praktisch unsere Rettung, dass dieser Semi Hermann uns dann auch das Visum ermöglicht hat und wir dann endlich die Möglichkeit bekamen, Deutschland es war schon 1940. Dein Vater war allerdings in England und ist wahrscheinlich dann im Februar 1940 dann, hat sich dann aufgemacht nach Südamerika, ohne zu wissen, ob ihr dann tatsächlich dann folgen können. War noch nicht klar. Ne? War noch nicht klar, ja. Und der kommt dann an. Und was habt ihr aus dieser Zeit erfahren? Hier ist auch ein Foto von eben dir und deiner Mutter. Und, ja, das ist ein Foto, das meinem Vater zu seinem Geburtstag geschickt haben. Als er in England war? Wie? Als er in England war? Als er in England war? Als noch in England war, okay, ja. Das war zu seinem Geburtstag, damals weiß ich das. Und das ist das letzte Foto, was wir mit meiner Großmutter haben. Also dein Vater ist da angekommen und dann, ihr schafft das dann doch, mal rauszukommen aus Deutschland. Was war euer Weg? Das war auch wieder eine Auswahl mit Hindernisse. Also meine Mutter, nachdem wir dieses Visum bekommen hatten, ist meine Mutter nach Hamburg gefahren und hat dort bei der Reederei erstmal beim Konsulat das Visum in Empfang genommen und dann bei der Reederei, einer italienischen Reederei, 2 Schiffskarten für uns besorgt. Und wir sollten im Januar 1940 aus Genua abreisen mit einem Schiff, das hieß Orazio. Und dann hat man gesagt, ja, also Sie können 14 Tage vorher in München beim Reisebüro Ihre Passagen abholen. Und als sie dahin kam, hat man gesagt, wieso, die Passagen sind doch schon abgeholt worden. Da hat sich jemand anders diese Passagen irgendwie ergaunert. Tja, und meine Mutter war natürlich total verzweifelt und schrieb meinen Vater einen Brief, der ging ja über 1000 Ecken, bis er nachher in Bolivien kam. Und war total verzweifelt und meine Mutter hat immer erzählt, ich habe ihr gesagt, ach Mami, wein nicht, wir kommen schon noch zu unserem Papi.
Und dann hat sie gesagt, naja, wenn der Bub das sagt, dann nehme ich nochmal einen Anlauf. Und dann ist sie nochmal gegangen und hat nochmal gebucht, aber diesmal hat sie nicht vorher bezahlt, bevor sie die Passagen nicht in der Hand hatte. Und dann sind wir also dann doch im April 1940 nach Genua gefahren und sind mit der Conte Biancamano, ein italienisches Schiff, von Genua nach Arica in Chile und von dort dann weiter und nach La Paz. Und das Tragische an der Geschichte war, dass die Conte Biancamano das letzte Schiff war, das noch in Richtung Südamerika gefahren ist. Es ist auf der Rückfahrt von den Amerikanern im Panama-Kanal beschlagnahmt worden und diente dann als Truppentransporter. Bis nach dem Krieg haben sie es dann den Italienern zurückgegeben. Das ist interessant, weil dieses Schiff hat ja auch dann Geflüchtete nach Shanghai gebracht vorher. Wir wissen, wir haben auch StifterInnen, die eben mit diesem Schiff dann nach Shanghai, dann von Trieste. Das ist wirklich, wir haben ja auch die Passagierlisten. Also dieses Schiff hatte eine wichtige Geschichte, was deutsch-jüdische Geflüchtete angeht. Nach Bolivien sind, wir wissen nicht genau, man sagt so circa 12.000, anderswo liest man zwischen 10.000 und 15.000. Ja, so ungefähr 12.000 Juden sind mit diesen Art von Visum nach Bolivien gekommen. Genau, also eine von den Ländern, nicht so viele, wie die es geschafft haben, nach Argentinien oder Brasilien zu kommen. Ja, das war ja nicht begehrt. Bolivien war ursprünglich nicht begehrt, aber letzt Ultima Ratio. Ne? Ja. Was hat dein Vater nach seiner Ankunft gemacht? Lebt er bei Sami? Ja, nun er kam in ein Land, in dem erstmal einen riesen Kulturschock gehabt. Bolivien war damals wahrscheinlich das ärmste Land in Südamerika. Auch in puncto Kultur natürlich ein komplettes Brachgebiet, Brachland. Und hat er festgestellt, dass er mit seiner Kultur und mit seiner Musik dort so ziemlich am falschen Platz angekommen war. Aber er hat sich so langsam dann dort gemausert und kam in einen Kreis von Leuten, die doch, ich wähle sehr ungern den Namen kulturelle Elite, aber es gab sie, ein Teil, die Hauptbevölkerung sind indigene Völker dort, aber es gab doch eine kleine Oberschicht, kulturell jetzt gesehen. Und in der hat er sich dann bekannt gemacht und durch diese hat man festgestellt, dass er doch ein begnadeter Musiker ist. Und in der Hauptstadt Boliviens, in Sucre, La Paz ist das wohl der Regierungssitz, aber die Hauptstadt ist nach wie vor Sucre, liegt 1000 Kilometer südöstlich von La Paz. Und dort gab es eine Schule, eine Lehrerausbildungsakademie, die hieß damals Escuela Nacional de Maestros. Und da wurde er dann engagiert und für die musikalische Abteilung und sollte den angehenden Musiklehrern also Musik beibringen, Kontrapunkt, Harmonie, Kompositionslehre. Und das hat er dann auch gemacht. Und hier sehen wir ja ein Foto von ihm ebenso. Ja, das war das Lehrerkollegium. Und da ist er dann wohl in der Mitte mit wohl einigen Leuten, die dann auch zu unseren langjährigen Freunden geworden sind. Genau, und das ist in Sucre, dann 1941 seid ihr dahin. Das ist eben, glaube ich, eine der ersten Bilder nach eurem Ankunft, ist das richtig? Nein, das ist noch in La Paz. Genau, nachdem ihr dann nach Bolivien angekommen seid. Ja, sicher, ja. Genau, also ihr seid ja hier nach 15 Monaten wieder vereint. Ja, richtig. Und in Sucre dann... dann war ihm aber das Leben nicht genug und dann kam er mit der verrückten Idee, ich möchte einen Riesenchor bilden. Und dann hat er den Direktor dafür begeistert und dann haben 265 Stimmen einen Chor gebildet, darunter Lehrer und viele Schüler. Und mit diesem Chor ist er dann praktisch nach 3 Jahren, endlich stand er mal wieder am Dirigentenpult
und hat aus dem Messias anlässlich einer Feier des Roten Kreuzes in Bolivien debütiert. Und das ist eben einer von den unzähligen Zeitungsausschnitte, die er dann auch aufbewahrt hat. Und er hat aber auch in dieser Zeit weiterhin, ist er eben als Pianist. Ja, als Begleiter, als Konzerte. Begleiter. Es gab in kleinen Kreisen Klavierkonzerte und Aufführungen. Und es gab auch Konzerte mit einem sehr guten Freund, Marius Tensor. Da haben sie Mozart Klavierkonzerte ausgeführt auf 2 Klavieren. Also Vater hat das Orchester gespielt auf dem Klavier und der andere hat das Solo gespielt. Ja. Und in dieser Zeit hat er auch dann eben, griff er dann wieder eben so zu den Notenpapier und hat selbst komponiert. Ja. Er kam auf die Idee, dem Land, das uns gerettet hat, eine Dankeshymne zu komponieren und hat diese Kantate mit dem Namen Bolivia komponiert im Jahr 41 bis 42 so ungefähr. Dann war er durch damit. In den Nächten saß er da bei Kerzenlicht, weil oft das Licht ausfiel, und hat diese Partitur geschrieben. Und zwar nach einem Gedicht von einer Frau, Yolanda Betegal. Die war damals noch total unbekannt, ist dann später Laureate, Dichterin von Bolivien, also ganz bedeutende Dichterin geworden. Und hatte diese Kantate, wie gesagt, komponiert und sollte auch 1943 aufgeführt werden, zu Ehren eines Präsidenten, der dann da in Sucre erscheinen sollte. Aber wie üblich in Bolivien gab es jedes Jahr eine Revolution. Und dann war der kurz davor, wieder abgesetzt zu werden, und dann fiel das Ding ins Wasser. Also diese Kantate ist in Bolivien damals und dann später bis zum Tod meines Vaters nie aufgeführt worden. Darauf kommen wir dann noch zurück. Und ich glaube, dass so dieser Text von Yolanda Betegal ist über die Geschichte und über das Land. Ja, das sind 3 Teile. Der erste Teil ist praktisch die Inka-Geschichte von Bolivien, also diese Legenden aus der Inka-Zeit. Der zweite Teil ist dann praktisch über die Conquista durch die Spanier und die Befreiung dann und dann die Gründung der Republik Bolivien. Und der dritte Teil ist dann praktisch ein elegischer Teil auf die Zukunft und die Zukunft des Landes, also so ganz kurz mal beschrieben. Und du bist ja eingeschult worden in Sucre. Hier sehen wir deine ersten dann Zeugnisse. Hast du auch Musikunterricht bekommen? Also in der Zeit noch nicht. Noch nicht? Noch nicht, nein. Hierzu muss ich sagen, die Noten, die hier sind, also in Bolivien wird auch von 1 bis 5 benotet, aber umgekehrt. Ja, also nicht, dass ich jetzt hier glaube, ich bin durchgefallen. Ein wichtiger Hinweis. Ein wichtiger Hinweis. Und das ist eigentlich so ist das eine Volksschule dort in Sucre gewesen? Was? Ist das, was man in Deutschland dann... Nein, das ist eine öffentliche Schule. Eben, eine Volksschule. Ja, eine eine Volksschule. Ganz normale öffentliche Schule. Ich war im ersten Jahr in einer Schule und dann zweiten und Hälfte des dritten Schuljahrs in einer anderen Schule. Und dann sind wir ja wieder nach La Paz gezogen. Unterricht komplett auf Spanisch? Ja, natürlich. Und gab es überhaupt dann andere Schüler und Schülerinnen, die ebenso auch aus Familien oder zu Familien gehörten? In diesen Schulen nicht. Du warst wirklich der Einzige? Ich war so ziemlich der Einzige. Okay. Meine Mutter hat gesagt, ich war ja immer der Größte, weil die dort ja ein bisschen kleinwüchsiger sind. Und da hat er gesagt, du siehst immer aus, als ob du zweimal durchgefallen bist.
1944 bekam dein Vater den Auftrag, ein staatliches Symphonieorchester Ja, dann zu gründen. Hier haben wir einen Ausweis von 1945, wo er dann als Direktor eines Orchesters, das Orchester Tipica in La Paz. Also ihr seid dann von Sucre zurück in ja. die Stadt, die größte Stadt, La Vater ist Paz. Ende 1944 zurück nach La Paz und hat dann angefangen, das alles zu organisieren und uns eine Wohnung besorgt dort. Und dann gründete er das Nationale Sinfonieorchester dort. Und daneben wurde ein kleines Ensemble gegründet für die Nationalmusik. Mein Vater hatte sich also 3 große Aufgaben gemacht. Erstmal ein Musikerorchester zu erziehen, weil es gab ja praktisch keine professionellen Musikern oder nur ganz selten. Dann musste er ein Publikum erziehen, weil es gab ja außer den vielen Emigranten, die da waren, ein nationales Gefühl für symphonische Musik gab es nicht. Und dann hat er sich selbst noch dann war er auch Lehrer im Konservatorium und hat an der Weiterbildung von Musikern gewidmet. Und ein 4. Ziel war nationale Musik. Und das bolivianische Folklore ist Teil indigen, aber auch Teil populär, sehr, sehr weit und hat also bolivianische Komponisten für Orchester arrangiert. Und speziell für diese ist das kleine Kammerorchester gebildet worden, aber er hat das auch teilweise für das große Orchester gemacht. Aber das ist sein Ausweis und das ging von der Stadt La Paz aus und das andere war das Nationalsinfonieorchester. Es ist wirklich eine erstaunliche Biografie. Wirklich dann 7 Jahre zuvor in einen deutschen KZ dann eingeliefert und dann diese Auswanderung in einem Land ohne eigentlich eine Tradition europäischer Musik. Und 7 Jahre später wirklich so an der Spitze eines nationalen Sinfonieorchesters zu stehen. Hier sehen wir, das ist ja vom Juli 1945. Wann hat die Familie erfahren von dem Schicksal anderer Familienmitglieder? Ja, nach dem Krieg. Nach dem Krieg. Natürlich hat man alles viel schon gehört und man wusste schon davon. Aber das meiste kam dann nach dem Krieg. Ich weiß damals dann, das war eines der wenigen Tätigkeiten, die mein Vater im Rahmen der jüdischen Gemeinschaft gemacht hat. Damals, da wurden in La Paz auf dem Friedhof Seife beerdigt, die aus Kadaver von jüdischen Häftlingen gemacht wurden. Das ist da gibt es extra ein Grab und irgendwo hat man aus Kadavern Seife gemacht und die wurde da beerdigt. Das kann ich mich noch erinnern. In La Paz? In La Paz. Okay. Das wurde dann weltweit, wurden die dann wohl geschickt. Und deine Großmutter hat auch die Shoah nicht überlebt? Nein, die ist also nachweislich in Theresienstadt dann deportiert worden und interniert worden und danach wohl in Treblinka ermordet worden. Ja. Die Geschwister deiner Mutter sind allerdings dann rausgekommen und die Mutter deiner Mutter ist auch rausgekommen, ne? Ida Per. Ja, die sind nach England, die sind in Newcastle dann untergekommen. Ja. Wir sehen ja hier Aufnahmen von deinem Vater mit dem Orchester, wahrscheinlich 47 hier und hier scheinbar wahrscheinlich eine Übertragung im Radio. Ja. Gehe ich davon aus, ein ganz tolles Ja, Foto. Die Konzerte wurden alle übertragen durch das Radio. Die Merne, ja. Und die meisten Musiker sind auch dann Geflüchtete aus Zentraleuropa? Die Musiker? Ja.
sie den meisten eben auch so Refugees aus Central Europe? Teilweise, aber da waren schon sehr viele Bolivianer dabei. Also ich habe da gibt sogar eine Presseinformation, wo die ganzen aufgelistet sind, die Musiker. Ja. Und du hast deine Schule dann in La Paz dann zu Ende gemacht? Ja, als wir nach La Paz kamen, kam ich jetzt in eine jüdische Schule und da wurde ich dann zum ersten Mal so richtig mit dem jüdischen Glauben und mit den jüdischen Gewohnheiten und konfrontiert zu Hause. Ja, ich habe das so ein bisschen vorher mitgekriegt, aber allzu sehr wusste ich nicht. Aber dann hatte ich auch einen sehr energischen Religionslehrer, der Kantor Krämer, der uns dann immer sehr hart angenommen hat. Aber bei dem habe ich dann auch meine Bar Mitzvah-Lehre gemacht. Aber dann hat meine Begeisterung für die Religion auch einen Schluss gefunden. Aber du warst ja eigentlich so aktiv in der zionistischen Jugend. Ja, wir hatten dort also erstmal den Sportclub Maccabi und den gibt es ja hier auch so viel, nicht? Ja. Und, ist hier in Berlin gegründet worden. Ja. Und es gab eine Jugendabteilung, die hieß erstmal Maccabi Hatzair, also junge Maccabi. Und später ist aus dieser Maccabi Hatzair Gordonia Maccabi Hatzair geworden, nachdem der Staat Israel gegründet wurde. Und dann haben wir uns dazu bemüht, junge Leute aus Bolivien nach Israel zu bekommen und in die Kibbutzim. Wir waren also versucht, die Idee des Kibbutzes zu verbreiten. Und ich habe dann zuletzt bis zu kurz vorm Abitur mit diesem, ich habe auch einmal damit gespielt. Ich wollte also auch da unbedingt hin, aber mein Vater und meine Mutter haben mich dann doch überredet. Mach erst mal Abitur und dann kannst du immer noch entscheiden, was du willst. Aber an die Aliyah hast du schon auch gedacht? Ja, ich war überzeugter Zionist und ich wäre also lieber heute als morgen dahin gegangen. Nicht? Und wie war das also von der Schule? Weil wir wissen ja, dass gerade aus Bolivien ist ein Großteil der Einwanderer in den Jahren nach dem Krieg ausgewandert. Und hast du dann auch, du hast mitbekommen, dass viele deiner Freunde dann weggegangen sind aus Bolivien? Ja, sind in der ganzen Welt verstört gewesen. Wir sind, also von den jüdischen Freunden sind relativ wenig da geblieben. Ja. Also mir fallen im Moment 3 ein, die heute noch leben. Und für deinen Vater kam es so nie in Betracht, irgendwo anders so hinzuziehen? Oder gab es überhaupt dann Überlegungen? Meine Mutter hat damals, nachdem der Krieg beendet war, und mein Vater, das Leben in Bolivien war ja doch sehr schwer, trotz den ganzen Ehren, die er hatte. Aber rein finanziell war das natürlich eine Katastrophe. Ja. Und meine Mutter hat auch gesagt, Mensch, auch die Freunde haben ihm gesagt, Mensch, du könntest doch nach Deutschland zurückgehen und du würdest ganz bestimmt wieder eine Position bekommen als Kapellmeister. Und dann hat er gesagt, meine Liebe zu Deutschland hat man mir in Dachau herausgeprügelt. Und so wie er damals fest an seinem Deutschtum festhielt, so fest hat er es später dann abgelehnt. Er war also ein absolut rigider Charakter. Also es gab entweder nur schwarz oder weiß und dazwischen gab es nicht. Ja. Also ich will nur ganz kurz jetzt hier zurück. Also hier haben wir, weil Manfred ja erzählt hat, das sind eine Collage aus Programmhefte von Aufführungen des Vaters. Und hier sehen wir auch, dass auch dann indigene Musik dann oft gespielt würde. Und das ist ein Foto von deiner Mutter? Ja, meine Mutter hat sich in der Vizo sehr stark engagiert in Bolivien. Nicht so sehr in den ersten Jahren, aber dann später schon aufgrund von
einer Freundin, die sie sehr dazu animiert hat. Und meine Mutter wurde nachher also auch war im Vorstand der Vizo in Bolivien, in La Paz, und hat sich da sehr engagiert. Ja, ich fand das so interessant. Man steht da hinten, kann man auf jeden Fall jüdische Frau dann lesen. Und also alles war dann wahrscheinlich in deutscher Sprache ebenso. Ja. Genau. Also die amtliche jüdische Sprache in Bolivien war Deutsch. Und hier dann, das Ja. ist, glaube ich, dein Graduation-Foto. Ja, ich bin dann die jüdische Schule war nur Grundschule, also in Bolivien ist es so, 6 Jahre Grundschule, 6 Jahre Gymnasium, Ende. Und nachdem ich die jüdische Schule beendet hatte, mit der 6. Klasse musste ich ins Gymnasium. Das erste Gymnasialjahr habe ich in einer öffentlichen nationalen Schule, dann bin ich ins amerikanische Institut gekommen und dann wurde natürlich nach amerikanischer Sitte dann auch das Abitur mit der entsprechenden Uniformierung gefeiert. Und dein Vater hat auch gesundheitlich zu leiden. Also La Paz ist die höchste Hauptstadt, sagt man, obwohl Sucre die offizielle Hauptstadt war, aber La Paz, die höchste Hauptstadt der Welt auf über 3600 Meter. Und hat er gelitten und hat einen Herzinfarkt bekommen? Das ist, glaube ich, ein Foto, hast du mir erzählt. Also ich bin dann, nachdem ich mein Abitur gemacht habe, bin ich nach Montevideo gegangen, um dort weiter zu studieren. Ich wollte ursprünglich Tierarzt werden. Und er hat mich besucht in Montevideo, weil er wollte auch versuchen, mit dem dortigen Orchester ein Konzert zu dirigieren. Es hat leider nicht geklappt, aber er hat mich damals besucht. Und auf der Rückfahrt hat er in Buenos Aires einen Herzinfarkt gekriegt. Und ist dann nach La Paz gegangen, aber da hat der Onkel Doktor, der links neben ihm sitzt, oder rechts besser gesagt, gesagt, du musst hier von der Höhe weg. Und dann ist er also nach Santa Cruz, das liegt auf 1600 Meter, und dann musste er sich dort erstmal erholen. Und da war er also dann 3 oder 4 Monate, wie er gesagt hat, in meinem Exil. Und das ist eine Aufnahme dann aus dieser Zeit da in Santa Cruz. Ja. Und dann, Ende 1955, ein Mann, der eigentlich Deutschland, das Land, der wird nicht rückkehren, auf keinen Fall, aber ist jemanden, der letztendlich die deutsche Kultur eben in diesen südamerikanischen Land verbreitet. Und dafür bekommt er dann das Bundesverdienstkreuz. Tja, und wie meine Mutter mir erzählte, wollte er davon gar nichts wissen. Also ich sage, ich habe genug Blech von diesem Land bekommen und Prügel dazu. Ich brauche nicht noch eins. Alle Freunde und alle meine Mutter haben ihn dann bekniet und dann gesagt, Erich, sei doch mal vernünftig, man kennt deine Arbeit an. Also dann hat er sich also dann praktisch gesagt, na gut. Und dann hat er also genickt und dann hat er die Orde bekommen. Das ist der Botschafter Dr. Gregor, hat ihm diese Ehrung der Deutschen Bundesrepublik noch vom Papa Heuss unterschrieben, Richtig, ja. überreicht. Und das hat ihn dermaßen aufgewühlt, dass er leider kurzer Zeit darauf eine Gehirnthrombose gehabt. Er hatte sowieso immer sehr hohen Blutdruck und das hat also dann mal der Arzt gesagt, durch seinen Herzinfarkt muss da irgendwo noch ein Blutgerinnsel gewesen sein, das dann ins Hirn wanderte und dadurch eine Gehirnthrombose hatte. Der ist im März 1956 dann gestorben. Und diese kleine Plakette, die auch in unserem Bestand ist, würde... Ja, das hat das Orchester, das ist eine silberne Plakette. Bolivien ist nach wie vor das Land des Silbers. Schon aus der Inka-Zeit. Und die haben diese Plakette ihm zu Ehren und in Erinnerung an den Gründer des Nationalsinfonieorchesters verliehen. Es gab eine Trauerfeier in der Universität, wo er dann oft sehr auch Konzerte dirigiert hat. Und da wurde uns diese Plakette übergeben.
Der ist dann auf dem jüdischen Friedhof dann beerdigt. Ja. Genau. Und nicht lange danach haben deine Mutter und dich entschlossen, nach Deutschland Ja, also zurückzukehren. ich war in Montevideo und ich bin dann kurz davor nach Bolivien, nach La Paz gefahren und habe ihn gerade noch 2 Wochen miterlebt, bis er dann gestorben ist. Und dann sagte meine Mutter, was soll ich hier noch? Ich gehe nach Europa zurück. Und ihre Idee war erstmal zum Bruder nach England zu gehen. Und da war sie auch. Aber dann hat sie sich entschlossen, nee, ich gehe zurück nach München. Und du bist ihr gefolgt dann? Nolens volens, mehr oder weniger. Ich war eigentlich in Montevideo, ja, ich hatte mein Studium aufgegeben, habe alles Mögliche gemacht, habe Journalismus in einer Zeitung betrieben, war in einer Sperrholzfabrik, habe ich kaufmännischer Angestellter also gelernt erstmal, war also Lehrling dort. Und in dieser Zeit kam dann Mutter zurück nach Deutschland und hat mir gesagt, komm doch, besuch mich doch mal. Und ich habe gesagt, was soll ich in Deutschland? Ich will doch dann nicht mehr zurück, sagt sie. Ich lade dich auf 3 Monate ein und dann komm mal und guck dir es an. Und wenn es dir nicht gefällt, kannst du wieder zurück. Ja, und dann bin ich hierher gekommen und dann ergab es sich so, dass ich durch einen Freund der Familie von einem Studium der Lebensmitteltechnologie in Berlin erfahren habe. Ich wusste nicht, dass das alles hinter meinen Rücken abgemacht war. Die haben mich also sozusagen mit der Banane aus dem Urwald gelockt. Aber dann hat man mir gesagt, hat mir dieser Mann, der eine sehr gute gehende Konfitürenfabrik in München hatte, gesagt, ach, weißt du, da gibt es ein Studium dafür. Mir hat das also sehr interessiert. Und dann hat er, ich habe schon beim Professor angerufen, du kannst da hinfahren und dich vorstellen. Dann habe ich gesagt, naja gut, dann bin ich erstmal nach Hamburg und habe meinen Pass erneuert. Und dann kam ich zum ersten Mal durch die Zone nach West-Berlin. Es war also auch ein tolles Erlebnis damals, durch die DDR zu fahren. Und dann kam ich also hier in West-Berlin an und habe dann in Dahlem an der Leon-Forschungsanstalt für Gartenbau, da war damals diese Abteilung der Technischen Universität untergebracht, habe ich da studiert und habe also dann meinen Lebensmitteltechniker und später mit der zweiten Prüfung meinen Lebensmittelingenieur gemacht. Genau, hier sehen wir dich so in noch jüngeren Jahren dann auch bei der Forschung scheinbar. Nein, ich habe dann zunächst in Betriebslaboratorium gearbeitet. Also es war eine sehr vielschichtige Ausbildung und ich habe mich mehr für die Karriere der Labortechnik interessiert und war dann viele Jahre oder mehrere Jahre tätig in Lebensmitteluntersuchung und dann später hat mich eine Firma für Maschinenbau angeworben, die Spezialmaschinen für die Lebensmittelindustrie herstellte. Und dann bin ich zu denen übergewechselt. Und dann ich weiß, dass die Zeit schreitet fort, aber ich denke, Manfred, ich finde, wir können ja nicht so übereben, das passiert so häufig eben so bei diesen Zeitzeugengesprächen. Wir reden über einen sehr kurzen Zeitraum von dem Leben eines Menschen und dann kommen noch 60, 70 Jahre dazu, über die wir nicht so einwendig lernen. Aber wie war es für dich dann als ehemals deutscher Jude, dann 1957 in dieses Land zurückkommen? Also wie war es? Wie hast du dich gefühlt? Wie hast du überhaupt offen über die Geschichte deiner Familie, über die Auswanderung? Gab es überhaupt Leute, die dafür interessiert haben? Wie hast du dich dann als jüdischer Rückkehrer, dich zurechtgefunden in diesem Land?
Ja, zunächst gar nicht. Also zunächst war ich hin und her gerissen. Wenn ich so Leute im gewissen Alter gesehen habe, habe ich mich immer gefragt, was hast du in dieser Zeit gemacht? Das hat mich sehr beschäftigt. Ich habe versucht, mit Leuten am Anfang zu sprechen darüber, aber wie es damals so ganz üblich war, dann kamen sie alle, ach ja, da haben wir ja alles nicht gewusst und wir waren das ja doch nicht. Und dann habe ich dann das getan, was alle Deutschen auch taten, ich habe es verdrängt. Für viele Jahre erstmal. Interessant war, als ich in Berlin bei meinen Kommilitonen war, habe ich so eine nette Erinnerung. Da kam eine der ersten Klausuren, die ich damals geschrieben habe an meiner Ausbildungsstelle, und dann kriegten wir die Klausuren zurück. Und dann hat der Dozent dann also die Sachen zurückgegeben und hat jedem gesagt, also hier das und das ist gut und das war nicht so gut und da müssen Sie noch dran arbeiten. Und dann hebt er auf einmal eine Arbeit hoch und sagt, ich kann es nicht verstehen, wie man Leute, die so schlechtes Deutsch haben, hier an diesem Institut zulässt. Ich habe nämlich nie Deutsch richtig in der Schule gelernt. Ich habe es zwar zu Hause gesprochen mit meinen Eltern, ich musste es, aber das war es dann auch. Und dann habe ich mich gemeldet. Also alle guckten mich natürlich erstmal an, weil sie wussten, wer damit gemeint war. Und dann habe ich gesagt, ja, also wenn das denn der Manfred Eisner heißt, dann bin ich das. Dann hat er gesagt, ja, da sind Sie. Dann habe ich gesagt, ja, tut mir leid, aber leider hat mich die Nationalsozialisten daran gehindert, eine deutsche Schule zu besuchen. Ich habe deswegen kein Deutsch gelernt und wenn ich nicht rechtzeitig geflüchtet wäre, könnte ich nicht hier sein, um Ihren Unterricht zu folgen. Und das war natürlich furchtbar peinlich. Und da hat er sich 1000-mal entschuldigt und dann haben wir uns versöhnt und dann kann ich noch genau erinnern, dass ich mir das Blatt angeguckt habe und da stand so schön, sachlich 2, Deutsch 6. Also es war dann ein harten Weg. Also hier sehen wir dich dann ich schätze, das ist der 70er, Anfang der 70er von dem Haarschnitt. Das war, Mitte 70er. Mitte 70er. Okay. Ja. Ja, gut, ja. Da war ich schon bei einer, wie gesagt, Maschinenfabrik Ja. und bin zum Product Manager avanciert. Ich sehe hier mal mit meiner Tafel da, wo ich die Maschinenauslieferung terminiert hatte. Ja. Das ist ein Auszug aus einem Prospekt von der Firma damals. War deine Mutter glücklich wieder hier in Deutschland? Sie hat ja wieder geheiratet, oder? Ja. Ja. Ja, Gott sei Dank. Ich habe hier also mein Lebensglück gefunden und Nee, die Mutter hat wieder geheiratet. wie? Deine Mutter? Nein, Entschuldigung. meine Mutter hat nicht wieder geheiratet. Ach, sie hat nicht wieder geheiratet. Nein. Okay. Sie hatte zwar eine Bekanntschaft, aber hat nicht wieder geheiratet. Nein, dass du glücklich geworden bist, das weiß ich. Ja. Und das ist bestimmt nicht so das Anfang vom großen Glück, sondern es gab eine Vorgeschichte. Das hat eine Weile gedauert. Das hat eine Weile gedauert, ja. Ja, und das ist 1980, ist richtig? 72. Die Hochzeit? 72 haben wir uns kennengelernt. 85 haben wir geheiratet. 85, gut. 12,5 Jahre wilde Ehe, okay, schön. Und die wilde Ehe geht, ja, was heißt weiter, aber, nee, Entschuldigung. Jetzt ist es ja wirklich wichtig, also zu deinem 60. Geburtstag hat deine liebe Frau Anker ein ganz, ganz besonderes Geschenk gemacht. Was war das? Tja, also wir haben ja vorhin von der Kantate von meinem Vater gesprochen, die nie aufgeführt wurde. Es gab immer wieder Hindernisse. Als meine Mutter nach Deutschland zurückkam, hat sie versucht, irgendjemand dafür zu interessieren. Aber wie Sie so wissen, der Prophet gilt nichts im eigenen Lande. Und dann war damit nichts. Und
meine Mutter hat genauso wie die ganzen Fotos und Dokumente meines Vaters die gesamte Kantate, das ganze Konvolut der Musik mit von Bolivien nach Deutschland gebracht. Und als sie dann irgendwann die Wohnung aufgab in München und nach Lugano zog, hat sie gesagt, was soll ich damit? Willst du sie haben oder ich schmeiße sie weg? Da habe ich gesagt, nee, um Gottes Willen, ich will sie haben. Dann habe ich sie also bei mir gehabt und dann hatte ich auch noch mal versucht, aber es hat niemand angebissen. Dann habe ich sie in meinen Schreibtisch-Schublade gelegt und als ich einen Tag vor meinem 60. Geburtstag hat mir meine Frau gesagt, kam sie mit einem großen Paket mit einer Schleife drumherum und hat mir gesagt, so, und jetzt möchte ich dir jetzt schon dein Geburtstagsgeschenk für morgen geben. Wir haben dann eine große Feier vorbereitet mit vielen Freunden in der Orangerie des Heiligen Städten. Das ist ein ehemaliges Schloss. Die hatte eine schöne Orangerie und da war ein wunderbares Restaurant mit einem Klavier und so. Und dann mache ich das Paket auf und dann sehe ich auf einmal die Kantate. Ich sage, was soll das? Tja, sagt sie, und morgen wird sie aufgeführt. Und sie hat es tatsächlich geschafft, diesen jungen Mann, der hier am Klavier sitzt, der war damals der Leiter dieses, das ist ein Studio der Deutschen Oper, der Hamburger Oper. Da werden die jungen Sänger vorbereitet auf ihre Karriere. Nicht, dass sie schon mal Auftritte möglich, aber nicht, damit sie nicht verbrannt werden. Und der bereitet, damals dieser Herr Schwab, hat das dann zusammengestellt und Anke hat es ihm gebracht und er hat das vorgespielt und gesungen und sagt, das ist ja ein tolles Werk, das können wir aufführen. Und dann hat er diese Gruppe von 5 Sängern zusammengebracht und das war eigentlich die Weltpremiere der Cantata Bolivia vor unseren Freunden, ungefähr 70 Leute, die wir damals eingeladen hatten. Und das hatte dann also auch dann ganz große Resonanz gehabt, weil davon habe ich dann ein Video gemacht, das ist ja auch mein Hobby, mein erstes Hobby, und auch eine Kassette. Und diese Kassette, die ging dann weltweit auf Reisen zu Freunden überall. Und so landete sie auch in Israel. Genau, aber zuvor war die ganze Partitur dann schon hier, dem Jüdischen Museum Berlin, gestiftet worden, Ja. 2002. 2003 dann kam es doch zu der ersten orchestrale Aufführung dieses Werkes. Ja, in Rishon LeZion in Israel. Und Das zwar ist das durch Programmheft. durch Initiative eines Freundes, eines Jugendfreundes, der hat es seinem Freund gezeigt und der war Leiter von diesem Festival da, von diesem Orchester. Und der hat sich immer gesagt, er möchte immer ein neues Werk präsentieren jedes Jahr und zwar ein Werk, das eine Geschichte hat. Und das war eben, wie gesagt, die Geschichte hinter diesem Werke. Und damals wurde sie, wie gesagt, während des Zweiten Golfkrieges in Israel aufgeführt. Das sind Aufnahmen mit dem Dirigenten Mendy Rodan und das Orchester. Und das war ein sehr großer Erfolg und natürlich für mich eine unglaublich bewegende Gelegenheit zum ersten Mal. Also ich hatte es ja schon mal gehört, das Werk, aber mit Orchester ist es natürlich. Aber das Interessante war, ich habe damals, als es klaviermäßig, ich kann mich erinnern, Vater hat ab und zu Hause daraus gespielt, ja. So hatte er einen Klavierauszug davon. Und ich habe irgendwie doch ein bisschen was wiedererkannt dabei. Ja. Aber als das mit Orchester kam, war es natürlich
ein unglaubliches Erlebnis. Also ich habe mich auch darüber sehr gefreut und wenn Sie sich an diese Foto erinnern, meine Damen und Herren, wo Erich Eisner dirigiert und man sieht die Mikros. Ja, ich bin auf der Suche gegangen nach Tondokumente. Ich dachte, vielleicht gibt es Aufnahmen von Erich Eisner aus Bolivien. Ich habe mich dann an Radio Illimani, Illimani ist das große Berg über La Paz, und ich habe aber leider eine negative Antwort bekommen, habe ich auch zu 2, 3 anderen. Aber dann habe ich dann Kontakt zu dem bolivianischen Nationalsymphonieorchester. Und ich habe dann in Erfahrung gebracht, dass der Chefdirigent zu der damaligen Zeit war ein Mann namens David Händel. Und der hat ja auf jeden Fall mit Kurt Masur in Leipzig hatte er dann gearbeitet, assistiert. Und der war der Chefdirigent. Und der wusste natürlich, wer Erich Eisner war. Ja. Aber er hatte keine Ahnung, dass es eine Kantate Niemand gab. wusste das. Und dann, aber die Aufführung im Richard Nation hat schon stattgefunden. Und dann habe ich dann David und Manfred in Verbindung gebracht und wir haben dann auch Reproduktionen von den ganzen Partituren dann rübergeschickt und 2004 ist es dann zu einer Aufführung von der Cantata Bolivia in La Paz unter der Direktion von David Händel und Manfred und Anka sind seit wann warst du zum letzten Mal dort in Bolivien? 59. 59. 69. 69 war also ich das seit beruflich damals. Okay, also Ja. das erste Mal seit 45 Jahren wieder in Bolivien und ebenso bei dieser Aufführung dort müsste auch sehr bewegend gewesen sein. Ja, ich wurde also auch, ich habe da endlich dem Land das Werk übergeben können, zusammen mit der Tochter der Dichterin Ja. zusammen. Und wir beide haben das dann praktisch dem Land, dem es gewidmet war, übergeben. Es gab dann auch 3 Konzerte hintereinander, wo das aufgeführt wurde. Bei dieser Reise habt ihr dann auch beschlossen, mal auch dem Grab deines Vaters eine zusätzliche Plakette mal Ja. damit zu versehen, nicht wahr? Und das ist ja auch, es geht um die Aufführung hier von der Kantate eben im März 2004. Ja. Und man sieht hier ja, dass auch, das ist der Grab war ja 56, Grabstein, und dann ist das ja 2004 hinzugeführt, dass es dann aufgeführt wurde, der Kantate Bolivia. Ja. Damit es weiß, dass es aufgeführt wurde. Genau, genau. Manfred Eisner hat sich sehr, sehr intensiv mit seiner Familiengeschichte beschäftigt und letztes Jahr ist sein Chronik, ja, verhasst geliebtes Deutschland-Chronik einer deutsch-jüdischen Familie, dann erschienen. Und das Buch können Sie auch dann, bevor Sie heute Abend dann gehen, erwerben. Manfred würde auch dann das signieren. Ich kann Ihnen versichern, dass sachlich hat es ein 6 und auch das Deutsch ist auch sehr gut. Ja? Also, seien Sie nicht scheu. Es ist wirklich dann, Sie können das wirklich ebenso das, was wir heute Abend besprochen haben, wirklich vertiefen. Und Manfred, ich möchte dir ganz, ganz herzlich danken, dass du eben heute Abend zu uns gekommen bist. Am Mittwoch machen wir einen Workshop mit der Martin-Buber-Oberschule, dann bei uns im Archiv. Und ja, ad mer versrim, ja, bis 120 wünsche ich und danke wirklich sehr für das. Ich danke auch. Danke. Ich danke dir natürlich, lieber Albert. Wir haben zusammen ja nun eine ganze Weile zusammen geackert und es war wirklich ein Glückstreffer mit dir, dass du dich so hineingekniest hast. Du hast mich auch in so mancher Sache erleuchtet, die ich so ohne dich nicht erfahren hätte. Ich danke Ihnen auch alle, dass Sie Interesse hatten an dieser Geschichte. Es bewegt mich sehr zu wissen, dass Leute heute auch noch an solchen Geschichten
Interesse haben. Und ich danke natürlich dir, liebe Anke, nach wie vor, dass es dich gibt und dass du mit mir zusammen bist. Vielen Dank. Ganz kurz von mir. Ich habe ja vergessen, dass es noch 2 Bilder gab, aber diese wunderbare Sammlung von Manfred Eisner, die er dem Museum gestiftet hat, ist auch zu sehen auf unserer digitalen Wand in der Dauerausstellung. Also eine Auswahl. Und Manfred hat das Abend, leider konnte er auch nicht wegen Covid zu der Eröffnung kommen, aber der ist dann letztes Jahr gekommen. Wir haben dieses schönes Foto von ihm gemacht vor dieser Wand. Und beim Ausklang des heutigen Abends werden Sie die Kantate Bolivia hören. Manfred wird hier Platz nehmen, wer ein Buch signiert bekommt oder wenn Sie Fragen an ihn haben, ja? Manfred? Ja, bitteschön. Dankeschön, meine Damen und Herren. Ist der Anfang von der Kantate.